Guten Tag und hallo, liebe Reisefreunde. Wir haben heute den 19. September und befinden uns hier auf der 70 in der Region Dalarna, von Norden kommend auf dem Weg zum Ort Särna. Wir würden uns sehr freuen, wenn ihr uns auch auf dieser Reiseetappe durch Schweden begleiten würdet. Also, wenn ihr mögt, herzlich willkommen bei uns an Bord. Hier befinden wir uns kurz vor Särna auf einem Parkplatz neben einer Verteidigungsanlage aus den 1940er Jahren. Diese Anlage ist als Museum deklariert und regt zum Nachdenken an. Neben Bunkerbauten und Laufgängen wurden zahlreiche Felsbrocken als Panzersperren aufgestellt. So, und weiter geht es auf der 70 nach Särna. In Särna eingetroffen haben wir erst einmal bei Coop eingekauft und uns diese Kirche angeschaut. Anschließend wurde der Dieseltank aufgefüllt und Frischwasser aufgenommen. In diesem Laden, schräg gegenüber der Tankstelle, konnte man neben Angellizenzen auch Angelzubehör und Köderwürmer erwerben. Nachdem wir alles erledigt hatten, ging es auf der 70 weiter in Richtung Mora. Während einer Rast haben wir dann hier am Waldrand noch zwei schöne Steinpilze gefunden. Und weiter geht's.
hier sehen wir an der linken Straßenseite einen Aussichtsturm. In diesem Bereich findet Elchjagd statt. Es ist also eine erhöhte Aufmerksamkeit angesagt. Wir haben es tatsächlich schon einmal erlebt, dass ein aufgeschrecktes Tier unmittelbar vor uns die Straße querte. Also, da wollen wir doch lieber die Geschwindigkeit für ca. 5 Kilometer deutlich mindern. Auf diesem Rastplatz mit Schutzhütte, Feuerstelle und Müllentsorgung konnten wir kostenfrei übernachten. Der Platz liegt ganz nah an der 70. Das Angeln war hier im Bereich des Orsenstaudammes verboten. Der angrenzende Wald hinter dem Rastplatz sah sehr pilzverdächtig aus. Da wollten wir doch mal nachschauen, ob nicht der eine oder andere Pilz zu finden ist. Ja, hier auf dem Waldweg, da stehen auch etliche Pilze, oftmals mehr als wie im Wald selbst. Neben den schönen, aber giftigen Fliegenpilzen gab es hier hauptsächlich Rotkappen und einige Steinpilze. Die meisten Exemplare waren nach unserem Geschmack allerdings schon zu alt und zu groß, darum haben wir sie stehen lassen. Und was wir hier sehen, mögen wir gar nicht. Hier hat irgendjemand diesen ja sehr großen Pilz abgepflückt und liegen lassen. Ob dieses Exemplar für die Vermehrung noch Sporen abgeben kann, ist uns nicht bekannt. Wir glauben aber nicht. Da dieser alte Steinpilz nun schon mal abgenommen war, haben wir ihn durchgeschnitten. Wie erwartet war das Fleisch schon sehr schwammig und zudem zeigten sich etliche Schimmelstellen. Obwohl keine Maden erkennbar waren, war dieser Pilz für den Verzehr völlig ungeeignet und zum Teil auch schon gesundheitsschädlich. Tja, auch hier zeigt es sich wieder, so große Exemplare sollte man lieber stehen lassen. Am nächsten Morgen ging es dann weiter nur ein kleines Stück zurück zur 70 und dann weiter zu 2 tollen Naturcampingplätzen ganz in der Nähe. Und hier die Lage der Naturcampingplätze in Dalarna, direkt am Österdalälven.
Wie in den vorherigen Videos dieser Reihe bereits dargestellt, heißt ein Naturcampingplatz hier Lagerplatz. Nachdem wir dem Schild von der Hauptstraße aus gefolgt waren, führte uns ein breiter, aber etwas holpriger Weg ans Wasser. Immer wenn man einen unbekannten Platz aufsucht, ist dies mit einer gewissen Spannung verbunden. Was erwartet uns hier? Wow, das sieht hier ja wirklich gut aus. Das trifft schon mal unseren Geschmack. So, bevor wir zum nächsten Platz weiterfahren, der nur wenige 100 Meter entfernt liegt, drehen wir nochmal eine kleine Inforunde. Und hier wieder die für diese Plätze übliche Infotafel, Mülleimer sowie die Bezahlbox für die Campinglizenz. Auch auf diesen Plätzen war eine Stellplatzgebühr von 60 Schwedenkronen oder 6 Euro für 24 Stunden zu entrichten. Auch eine Übersicht über die Naturcampingplätze in dieser Region ist vorhanden. Und hier wieder das typische Plumpsklo für diesen Lagerplatz. So, nun geht es aber weiter zum nächsten Platz. Da sind wir wieder einmal gespannt, wie es dort aussieht. Die recht breiten Wege sind auch für Wohnwagengespanne geeignet. Tja, und schon sind wir angekommen. Auch hier gefällt es uns sehr gut. Nach einer kleinen Mahlzeit und einem Nickerchen konnten wir bei bestem Wetter einige Fliegenfischer in Aktion beobachten.
Auch hier war ab 1. September nur noch das Fischen mit der Fliege gestattet. Zielfische waren hier Forellen und Äschen. Und hier durften wir mal einen Blick in die Fliegenschachtel werfen. Wie die Angler sagten, handelte es sich hier um sogenannte Trockenfliegen, die nur an der Oberfläche gefischt werden. Ja, um hier das richtige Exemplar für den jeweiligen Tag herauszufinden, braucht es schon einiges an Erfahrung. Nachdem die Angler wieder weggefahren waren, ging es in den angrenzenden Wald, um Totholz für das abendliche Lagerfeuer zu holen. Am Boden liegendes Totholz darf man ja verwerten. Dagegen ist es nicht gestattet, von lebenden Bäumen Zweige oder Äste abzubrechen oder abzusägen. Es ist hier zwar Feuerholz vorhanden, aber die Stücke sind uns einfach zum Anfeuern zu groß und auch noch nicht ganz trocken. Da holen wir uns doch lieber trockenes Holz aus dem Wald und nehmen die größeren Stücke nachher zum Nachfeuern. Zack. Tja, so eine handliche, scharfe Säge ist natürlich Gold wert. Wir möchten das Teil nicht mehr missen.
Sägen dieser Art werden ja inzwischen von vielen Herstellern auch im Baumarkt angeboten. Natürlich haben wir auch ein Beil dabei, um Kleinholz zu machen. Leider fehlt auch auf diesem Platz ein Hauklotz, so dass man beim Hacken aufpassen muss, dass man mit der Beilklinge nicht die Steinunterlage trifft. So, das soll jetzt zum Anheizen erstmal reichen. Wir haben ja auf einem der letzten Lagerplätze noch einmal ordentlich Blau- und Preiselbeeren sammeln können. Daraus wollen wir uns heute auf dem Lagerfeuer Kompott kochen. So, die geputzten und gewaschenen Beeren befinden sich bereits im Topf. Wir haben auch schon Wasser hinzugegeben. Und nun werden wir mal schauen, dass wir noch so viel Wasser und diesmal auch Apfelsaft hinzugeben, dass die Beeren gerade so bedeckt sind. Wir haben jetzt mit 50% Wasser und 50% Apfelsaft aufgefüllt. Das sieht gut aus. Nun lassen wir das so richtig aufkochen. Gucken wir mal hier rein. Oh ja, jetzt kommt er aber. Jetzt kommt er aber. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wir haben das Ganze diesmal nur 2 bis 3 Minuten kochen lassen. Und jetzt geben wir hier noch Speisestärke rein. Und jetzt heißt es umrühren, umrühren, umrühren. Wir wollen keine Marmelade machen, noch nicht, kann man immer noch daraus machen. Es soll nur ein bisschen andicken. Jetzt lassen wir das noch einmal aufkochen. Zunächst haben wir uns erstmal eine leckere Blaubeersuppe mit Vanillepudding gegönnt. Der Rest wurde dann als Kompott in Gläser abgefüllt. So, und jetzt machen wir noch Abwaschwasser heiß. Und Wasser für einen Kaffee. Und dann haben wir den Abend gemütlich und ohne Mücken ausklingen lassen. Ein neuer Tag, ein neues Glück.
Ja, bei einer so schönen Aussicht schmeckt das Frühstück natürlich besonders gut. Auch an diesem Morgen war schon wieder ein Fliegenfischer unterwegs. Wie wir gehört haben, hat er noch einige schöne Forellen gefangen. So, heute wollen wir mal wieder was ganz Besonderes für uns machen. Und zwar haben wir hier Rinderfilet und Schweinefilet sowie Bacon und Paprika. Das Ganze haben wir jetzt erstmal nur mit Pfeffer gewürzt, gesalzen wird später. Zunächst wurden die Stücke auf Holzspieße gesteckt. Dann wurde das Fleisch mit grob zerstoßenem Pfeffer beidseitig gewürzt. Übrigens, die Filetstücke waren im Sonderangebot sehr preiswert erhältlich. Wir werden dieses Fleisch jetzt gleich über der Glut am Lagerfeuer brutzeln. Ja, da schauen wir doch mal, wie uns das so gefällt. Auch hier verwenden wir wieder unser sehr geschätztes Klappgitter zum Garen über Feuer und Glut. Ja, dieses Teil ist wirklich sehr praktisch. Wir möchten es nicht mehr missen. Das Feuer lassen wir jetzt erstmal so weit runterbrennen, dass wir bei reichlich Glut nur noch eine leichte Flammenbildung haben. Tja, so ein Kokelstock ist eine ganz gute Hilfe zum Schüren. Mitunter findet man an den Feuerstellen in Schweden auch diese sehr praktischen, schwenkbaren Grillgitter. Wunderbar. Je nach gewünschtem Hitzeaufkommen kann man diese Gitter seitlich und auch in der Höhe verstellen. Nach etwa 10 Minuten Garzeit lagern unsere Feuerspieße zum Verzehr bereit. Lecker, lecker, lecker. Und wieder ging ein schöner Tag zu Ende. Nach einer ruhigen Nacht zog es uns dann am nächsten Tag zu neuen Erkundungen weiter. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch der Film gefallen hat, würden wir uns über ein Abo und den Daumen nach oben sehr freuen. Und wenn ihr mögt, könnt ihr im nächsten Video sehen, wie es auf unserer Schwedenreise weitergeht. Also bleibt gesund, munter und neugierig.